أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute möchte ich über die Grabenschlacht, Ghazwa al-Khandaq, auch bekannt als Ghazwa Ahzab, sprechen. Diese Schlacht ereignete sich im 5. Jahr nach der Hijra, beziehungsweise im Februar und März des Jahres 627 nach Christus. Im Heiligen Koran wird die Grabenschlacht in folgenden Worten erwähnt. فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبسوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا وأراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله الموفقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشهة عليكم وإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم
الذي يخشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشهة للخير أولئك لم يؤمنوا فأهبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Die Übersetzung lautet: O die ihr glaubt, gedenket der Gnade Allahs gegen euch, da Heerscharen wider euch heranrückten. Und wir sandten gegen sie einen Wind und Heerscharen, die ihr nicht saht. Und Allah sieht, was ihr tut. Da sie über euch kamen von oben her und von unten her, und da eure Blicke wild waren und die Herzen in die Kehlen stiegen, und ihr verschiedene Gedanken hegtet über Allah, da wurden die Gläubigen geprüft, und sie wurden erschüttert in heftiger Erschütterung. Und da die Heuchler und die, in deren Herzen Krankheit ist, sprachen: Allah und sein Gesandter haben uns bloßen Trug verheißen. Und da eine Anzahl von ihnen sprach: O ihr Leute von Yasrib, ihr könnt nicht standhalten, drum geht zurück. Und ein Teil von ihnen bat sogar den Propheten um Erlaubnis und sprach: Unsere Häuser sind entblößt. Und sie waren nicht entblößt. Sie wollten eben nur fliehen. Und wenn der Zutritt zu der Stadt Medina erzwungen würde wider sie, von allen Seiten her, und würden sie dann aufgefordert, vom Islam abzufallen, sie würden es sogleich tun. Dann würden sie darin in der Stadt nicht lange weilen können. Und sie hatten doch in Wahrheit schon mit Allah den Bund geschlossen, dass sie nicht den Rücken zur Flucht wenden würden. Und über den Bund mit Allah muss Rechenschaft abgelegt werden. Sprich, die Flucht wird euch nimmermehr nützen, wenn ihr dem Tod entflieht oder der Tötung. Und dann werdet ihr nur wenig genießen. Sprich, wer ist es, der euch vor Allah schützen kann, wenn er wünscht, euch zu strafen, oder wenn er wünscht, euch Barmherzigkeit zu erweisen? Und sie werden für sich außer Allah keinen wahren Freund noch Helfer finden. Allah kennt diejenigen unter euch, die die Menschen aufhalten, und diejenigen, die zu ihren Brüdern sprechen: Kommt her zu uns, und sie lassen sich nur wenig in Krieg ein, geizig euch gegenüber. Naht aber Gefahr, dann siehst du sie nach dir ausschauen, mit rollenden Augen wie einer,
der in Ohnmacht gefällt vor Todesfurcht. Doch wenn dann die Angst vorbei ist, dann treffen sie euch mit scharfen Zungen in ihrer Gier nach Gut. Diese haben nicht geglaubt. Darum hat Allah ihre Werke zunichte gemacht. Und das ist Allah ein leichtes. Sie hoffen, dass die Verbündeten noch nicht abgezogen seien. Und wenn die Verbündeten wiederkommen sollten, so würden sie lieber bei den nomadischen Arabern in der Wüste sein und dort um Nachrichten über euch fragen. Und wenn sie bei euch wären, so würden sie nur wenig kämpfen. Wahrlich, ihr habt an dem Propheten Allahs ein schönes Vorbild für jeden, der auf Allah und den letzten Tag hofft und Allahs häufig gedenkt. Als die Gläubigen die Verbündeten sahen, da sprachen sie: Das ist es, was Allah und sein Gesandter uns verheißen haben. Und Allah und sein Gesandter sprachen wahr. Und es mehrte sie nur an Glauben und Ergebung. Unter den Gläubigen sind Leute, die dem Bündnis, das sie mit Allah geschlossen haben, die Treue hielten. Es sind welche unter ihnen, die ihr Gelübde erfüllt haben und welche, die noch warten, und sie haben sich nicht im geringsten verändert. Dass Allah die Wahrhaftigen belohne für ihre Wahrhaftigkeit und die Heuchler bestrafe, wenn es ihm gefällt, oder sich ihnen zuwende in Barmherzigkeit. Wahrlich, Allah ist allverzeihend barmherzig. Und Allah schlug die Ungläubigen in ihrem Grimm zurück. Sie erlangten keinen Vorteil. Und Allah genügte den Gläubigen im Kampf. Allah ist gewaltig, allmächtig. Das ist die Übersetzung der Verse aus dem Heiligen Koran. Der Grund für den Namen dieser Schlacht: Diese Schlacht wird auch Jang-e Khandak, deutsch die Grabenschlacht, genannt, da die Muslime zum ersten Mal entgegen dem arabischen Brauch einen Graben für den Verteidigungskrieg ausgehoben haben. Sie trägt auch den Namen Jang-e Ahzab, zu Deutsch die Schlacht der Gruppen, ein Name, der ihr im Heiligen Koran gegeben wurde. Ahzab ist der Plural von Hizb, was Gemeinschaft oder Gruppe bedeutet. Diese Schlacht erhielt diesen Namen, weil sich verschiedene Gruppen und Gemeinschaften Arabiens alliierten, um die Muslime anzugreifen. Der Grund hierfür, für die Schlacht, die Ursache ist: Der jüdische Stamm Banu Nazir wurde im 4. Jahr nach der Hijra, im Monat Rabiul Awwal, aufgrund von Verrat, Vertragsbruch, Rebellion und Mordplänen gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aus Medina verbannt. Die eigentliche Strafe für diesen verräterischen und rebellischen Stamm hatte viel härter ausfallen können. Doch auf ihre Bitte hin zeigte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nachsicht und Vergebung und entschied sich, sie aus dem Land zu verbannen. Daraufhin nahm der Stamm sein gesamtes Hab und Gut mit und siedelte sich weiter entfernt aus Medina in Khaybar an. Es vergingen gerade einmal 4 Monate, als diese undankbaren Juden einen derart gefährlichen Plan gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Muslime schmiedeten, mit dem Ziel, die Muslime vollständig zu vernichten und zu verstören. Gemäß diesem Plan reiste der Führer der Banu Nazir, Huyay bin Akhtab, der aufgrund seines Stolzes, Hochmuts und Grolls gegenüber dem Islam auch als der Abu Jahl der Juden bezeichnet werden könnte, mit seinen berufenen Begleitern nach Mekka. Dort traf er sich mit Abu Sufyan und anderen Würdenträgern der Quraysh und erklärte ihnen: Wir stehen auf eurer Seite. Wir sind fest entschlossen, Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Anhänger auszulöschen. Wir sind gekommen, um mit euch ein gemeinsames Abkommen gegen Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Anhänger zu treffen. Was hätten die Götzendiener der Quraysh mehr wünschen können, die bereits zuvor blutrünstige Absichten verfolgt und Kriegszüge wie zu Badr und Uhud unternommen hatten, wobei ihr Herzenswunsch sich nicht erfüllen konnte. Die Wunden der Niederlage von Badr und das Bedauern über Uhud wurden erneut aufgerissen dadurch. Abu Sufyan begrüßte die Anführer der Banu Nazir und sagte:
Ihr seid hier bei uns zu Hause. Niemand ist uns lieber als diejenigen, die uns in unserer Feindschaft gegen Mohammed sallallahu alaihi wasallam unterstützen. Nach einer Unterredung schworen 50 Vertreter der Quraysh und diese Juden mit dem Vorhang der Kaaba in ihren Händen einen festen Eid, einander beizustehen und gemeinsame Sache gegen Mohammed sallallahu alaihi wasallam zu machen. और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ इन सब की बात एक होगी और हम सब मिलकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को मिलियामेट कर देंगे। बहरहाल अबू सुफियान के साथ मदीने Sie vereinbarten, dass sie alle zusammen Mohammed sallallahu alaihi wasallam und seine Anhänger auslöschen würden. Nachdem zusammen mit Abu Sufyan der Plan für einen groß angelegten Angriff auf Medina und das Datum festgelegt worden waren, besuchte die Delegation der Banu Nasir andere arabische Stämme, die ebenfalls nach dem Blut der Muslime dürsteten und einige von ihnen bereits erfolglose Angriffe durchgeführt hatten. Zunächst wandte sich die Abordnung an die Banu Ghatfan. Dieser Stamm galt in ganz Arabien als tapfer und zeigte besonders ausgeprägten Hass und Groll gegen die Muslime. Die Juden luden sie ein, gegen den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam zu kämpfen und bestachen sie mit einer Jahresernte an Datteln aus der Region Khaybar. Sie informten sie auch, dass die Quraysh aus Mekka auf ihrer Seite seien. Daraufhin sagte auch der Stamm Banu Ghatfan seine Unterstützung zu und stellte eine 6000 Mann starke Armee in Aussicht. Daraufhin wandte sich diese jüdische Delegation an die Banu Sulaim. Dies war ein anderer Stamm, der zuvor bereits den Entschluss gefasst hatte, die Muslime anzugreifen, jedoch erfolglos geblieben war. Als dieser Stamm von dem geplanten militärischen Angriff einer so großen Allianz hörte, sagte er ebenfalls seine Unterstützung zu. Ebenso erklärte sich der Stamm der Banu Fazara unter der Führung ihres Häuptlings Uyayna bereit, gegen den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam zu kämpfen, und Uyayna lud auch seinen befreundeten Stamm der Banu Asad ein. So nahm auch der Anführer der Banu Asad, Dulayha Asadi, diese Einladung an. Auch die Stämme der Banu Murra und der Banu Ashja erhöhten die Truppenstärke in diesem Krieg erheblich. Es handelte sich alles um Stämme, die in ganz Arabien einen Ruf für ihre Tapferkeit hatten. Zu den Einzelheiten schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: Obgleich die Quraysh aus Mekka und die Stämme des Najd, die Ghatfan und Sulaim, schon lange nach muslimischem Blut dürsteten und unablässig Pläne schmiedeten, Medina anzugreifen, hatten sie bis jetzt noch nicht ihre Streitkräfte gegen den Islam auf einem einzigen Schlachtfeld vereint, auf einem einzigen gemeinsamen Schlachtfeld vereint. Als aber die Mitglieder des jüdischen Stammes Banu Nasir wegen Verrat und Aufruhr aus Medina verbannt wurden, vergaßen ihre Anführer diese edle, ja wohltätige Behandlung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Es war ja ein sehr großer Gefallen, eine Wohltat, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihnen getan hatte, und schlugen untereinander vor, die vereinzelten Kräfte von ganz Arabien an einem Ort zu sammeln, um den Islam zu vernichten. Und da die Juden sehr klug und gerissen waren und es meisterhaft verstanden, derartige Verschwörungen auszuhecken, erwiesen sich ihre aufrührerischen Bemühungen als gelungen. Die Stämme Arabiens traten geschlossen zum Kampf gegen die Muslime an. Unter den Juden waren die Anführer Salam bin Abi Huqayq, Huyay bin Akhtab und Ganana bin Rabih besonders aktiv an der Hetze beteiligt. Diese Unruhestifter verließen ihre neue Heimat Khaybar und reisten durch die Stämme in den Regionen Hijaz und Najd. Als neue Heimat, als sie in Mekka ankamen, gesellten sie sich zuerst zu den Quraysh. Um die Anführer der Quraysh glücklich zu machen, waren sie sich sogar nicht zu schade, ihnen zu sagen: Euer Glaube von der Götzendienerei ist besser als der Glaube der Muslime. Das haben sie zu ihnen gesagt. Danach haben sie den Stamm Ghatfan im Gebiet von Najd auf ihre Seite gebracht und ihre Zweigstämme, ihre Unterstämme Fazara, Murra sowie Ashja etc. dazu animiert, mit ihnen aufzubrechen. Durch den Einfluss der Quraysh und der Ghatfan haben sich die Stämme Banu Sulaim und Banu Asad dem islamfeindlichen Ring angeschlossen. Auf der anderen Seite haben die Juden ihren alliierten Stamm Banu Sa'd die Botschaft entsandt und sie somit zu ihrer Beihilfe bereit gemacht.
Außer diesem अपनी आनत के लिए खड़ा कर लिया। bedrohlichen Bündnis hatten die Quraysh viele Menschen, viele Leute aus ihrer Umgebung, die Teil ihrer Gefolgschaft waren, auf ihre Seite gebracht. Nach vollständiger Vorbereitung sind diese blutdürstigen Stämme der Wüste Arabiens wie ein Tsunami nach Medina aufgebrochen, मुसलमानों को मिलिया um die Muslime zu vernichten. एक Sie hatten sich fest vorgenommen, dass sie nicht zurückkehren, bis sie nicht den Islam aus der Welt ausgelöscht haben. इस्लाम को सफ़ाए दुनिया से मिटा नहीं लेंगे। Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu erklärt in diesem Zusammenhang, zwei jüdische Stämme, die aufgrund von Streit, Unruhen und Mordplänen कबीले जो लड़ाई फसाद कत्ल और aus Medina verbannt worden waren, कत्ल करने के मंसूबों की वजह से wanderten teilweise nach Syrien aus, während ein anderer Teil nach Khyber, einer Stadt nördlich von Medina, zog. कुछ हिस्सा मदीने में शुमाल की तरफ Khyber war ein großes Zentrum der Juden in Arabien und eine Festungsstadt. में यहूद का एक Dort angekommen, begannen die Banu Nazir, die Araber gegen die Muslime aufzuwiegeln. मुसलमानों के खिलाफ Die Bewohner von Mekka waren ohnehin schon Gegner und bedurften keiner weiteren Anstachelung. Ebenso war der Stamm Ghatfan aus Najd, इसी तरह ein arabischer Stamm von bedeutsamer Stellung, stets bereit, कबीले में बहुत हैसियत रखता है। den Mekkanern in ihrer Feindschaft gegenüber dem Islam beizustehen. रखता था वो भी मक्के वालों को दोस्ती में इस्लाम के दुश्मन की दुश्मनी पर अमाता रहता था। Die Juden कुरैश और schürten nicht nur den Eifer der Quraysh und Ghatfan, के अलावा sondern begannen auch die Banu Sulaym und Banu Asad, zwei weitere dominante Stämme, लोगों को भी gegen die Muslime aufzuhetzen. दो और जबरदस्त Zudem bereiteten sie den Stamm Banu Saad, einen Bundesgenossen der Juden selbst, darauf vor, die Ungläubigen von Mekka zu unterstützen. उसको भी कुफार मक्का का साथ देने के लिए तैयार किया। एक लंबी तैयारी Nach langen Vorbereitungen wurde das Fundament einer breiten Allianz zwischen allen großen arabischen Stämmen gelegt, में मक्के के लोग भी die auch die Mekkaner einschloss. मक्के के Neben den Menschen aus Mekka schlossen sich auch die Stämme aus den umliegenden Regionen Mekkas sowie aus Najd und den nördlichen Gebieten Medinas dieser Allianz an. Auch die Juden waren Teil dieser Allianz. Gemeinsam stellten diese Stämme ein gewaltiges Heer zusammen, um Medina zu bestürmen. Der Aufmarsch der Quraysh und der anderen Stämme für diese Schlacht und ihre Anzahl werden wie folgt beschrieben. Es steht geschrieben, dass die Quraysh aus Mekka mit einem Heer von 4000 Mann unter dem Befehl von Abu Sufyan anrückten. Die Reiterei wurde von Khalid bin Walid geführt. Sie bereiteten ihre Fahne in Dar al-Nadwa vor, dem Ort des Beratungsgremiums der Quraysh. Die Fahne wurde von Usman bin Talha getragen, der später den Islam annahm. Die Quraysh hatten 300 Pferde und 1500 Kamele dabei. Die Banu Sulaym verstärkten die Quraysh mit 700 Mann, angeführt von Sufyan bin Abd Shams. Die Banu Asad zogen unter der Führung von Tuleha bin Khuwaylid in den Kampf. Auch 1000 Mann der Banu Fazara schlossen sich an, deren Anführer Uyayna bin Hissen war. Die Banu Ashja brachen mit 400 Mann auf, geführt von Bas'ud bin Ruchayla. Die Banu Murra nahmen ebenfalls 400 Mann mit, deren Anführer Haris bin Auf Murri war. Die Banu Ghatfan sagten 6000 Soldaten zu und die Juden versprachen mehr als 2000 Soldaten als Reserve, die hinter dem großen Heer zum finalen Schlag bereitstehen sollten. Insgesamt betrug die Anzahl der Krieger aus den verschiedenen Stämmen, die an diesem Krieg teilnahmen, mindestens 10.000 und nach einigen Überlieferungen sogar fast 24.000. Die Führung dieses gesamten Heeres lag bei Abu Sufyan bin Harb, was zu dieser Zeit die größte militärische Operation in der Geschichte Arabiens darstellte. Hazrat Mirza Bashir Ahmed radhiyallahu anhu schreibt dazu: Dieses gewaltige Heer der Ungläubigen wird auf 10.000 bis 15.000 Mann geschätzt. In einigen Überlieferungen ist sogar von 24.000 die Rede. Selbst wenn man die Schätzung von 10.000 Mann nimmt, war dies für die damalige Zeit eine beispiellos große Anzahl, die noch nie zuvor an einem arabischen
die noch nie zuvor in einem arabischen Stammeskrieg der Fall war. Der Anführer des gesamten Heeres war Abu Sufyan bin Harb. Auch die Verpflegung und das Kriegsmaterial waren in jeder Hinsicht ausreichend. Am 5. des Monats Schawwal nach der Hijra, also im Februar und März 627 nach Christus, brach dieses Heer in Richtung Medina auf. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu schreibt dazu: Verschiedene Historiker schätzen die Stärke dieses Heeres, die Truppenstärke dieses Heeres, auf 10.000 bis 24.000 Mann. Jedoch ist es offensichtlich, dass die Vereinigung ganz Arabiens nicht in 10.000 Soldaten resultieren könnte. Daher ist die Schätzung von 24.000 Mann die zutreffendste. Selbst wenn das nicht der Fall war, so bestand das Heer doch mindestens aus 18.000 bis 20.000 Kriegern. Medina war damals eine kleine Stadt und die Belagerung durch den Rest Arabiens war eine gewöhnliche Belagerung, eine einfache Belagerung, selbst wenn alle Männer Medinas, einschließlich der Jungen, Alten und sogar Kinder, zusammenkämen, stellten sie nur etwa 3.000 Mann dar. Im Gegensatz dazu bestand das feindliche Heer aus 20.000 bis 24.000 kampferfahrenen jungen Männern, die alle militärisch ausgebildet und kampffähig waren. Wenn es um die Verteidigung einer Stadt geht, in der man lebt, dann werden auch Kinder und Senioren mitgezählt. Doch wenn ein Heer aus einer weit entfernten Region anrückt, dann besteht es nur aus jungen und kräftigen Männern. Daher ist es sicher, dass die 20.000 bis 25.000 Männer im Heer der Ungläubigen allesamt robust, jung und erfahrene Soldaten waren. Die Gesamtzahl der Männer in Medina hingegen, inklusive Kinder und Menschen mit Behinderung, belief sich gerade einmal auf knapp 3.000. Betrachtet man diese Fakten, wird klar, wenn Medinas Heer aus 3.000 Mann bestand, sollte die gegnerische Streitmacht eher als 40.000 Mann eingeschätzt werden, von der Stärke her, da die beiden Gruppen nicht vergleichbar waren. Schätzt man das feindliche Heer auf 20.000 Mann, wäre Medinas Truppe im Vergleich nur etwa 1.500 Mann stark, da auch Schwache in ihren Reihen waren. Schwächliche Personen. Die Ungläubigen rückten mit ihrer kriegerischen Absichten weiter vor. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von dieser Bedrohung erfuhr, beschloss er, einen Graben ausheben zu lassen. In der Erläuterung, in den Einzelheiten dazu heißt es: Die Abteilung für Spionage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, also sein Geheimdienst, waren über die gesamte Situation informiert. Von allen Seiten erreichten dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Nachrichten über die schrecklichen Pläne der Quraysh und der Juden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam versammelte daraufhin die Gefährten und informierte sie über die feindlichen Absichten. Gemeinsam berieten sie, ob sie von außerhalb Medinas kämpfen sollten oder innerhalb der Stadt. Aufgrund dessen, dass das Heer des Feindes unglaublich groß und das eigene Heer ziemlich klein ist, sprach sich die Mehrheit dafür aus, in Medina zu bleiben und sich von dort aus zu verteidigen. Aus den Überlieferungen geht ein Vorschlag von Hazrat Salman, dem Perser, hervor, der einen Graben vorschlug. Er sagte: O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, wenn wir uns in Persien vor berittenen Truppen fürchteten, gruben wir einen Graben, um uns zu schützen. Also das bedeutet, wenn eine Armee mit Pferden ankam, gruben sie einen Graben, um sich zu schützen. Dadurch war der Feind nicht in der Lage, diesen Graben zu überqueren. Dieser Vorschlag gefiel allen und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam entschied, die Verteidigung von Medina aus zu organisieren und befahl, den Graben auszuheben. Aus einigen historischen Überlieferungen geht jedoch hervor, dass die Entscheidung, einen Graben zu graben, nicht allein auf dem Vorschlag von Hazrat Salman Farsi beruhte. Vielmehr wurde diese Methode dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam durch göttliche Offenbarung ebenfalls mitgeteilt, da sie für die Araber völlig neu war. Sie kannten diese Verteidigungstaktik nicht. So steht geschrieben: Abu Sufyan zog mit seiner mächtigen Armee in Richtung Medina, um die Stadt anzugreifen. Da er von den Bewohnern Medinas keinen Widerstand erlebte und keine islamische Armee sah, wuchs sein Stolz auf seine große Armee. In Bezug auf seine große Armee. Er war überzeugt, dass niemand die Bewohner Medinas vor ihm retten könne. Er sagte, dass er heute Medina zerstören werde.
Auf seinem Weg nach Medina, ohne auf ein Hindernis zu stoßen, verstärkte sich sein Hochmut und seine Arroganz weiter. Als Abu Sufyan auf seinem Pferd nach Medina gelangte, in der Nähe ankam, erblickte er plötzlich einen 5 Kilometer langen und 8 bis 9 Fuß breiten tiefen Graben, der sich vor ihm ausdehnte. Der Anblick des Grabens nahm ihm den Atem, da er so lang und breit war, dass er von den Pferden nicht überquert werden konnte. Die Feinde gaben schließlich auf, den Graben zu umgehen. Dies führte zu Gefühlen der Wut, der Aufregung, des Stolzes und der Arroganz. Abu Sufyan schrieb daraufhin einen Brief an den heiligen Propheten, in dem er erklärte: Ich schwöre bei Lat, Uzza, Asaf, Naila und Hubal, dass ich mit der Absicht gekommen bin, nicht zurückzukehren, solange ich euch nicht ausgelöscht habe. Doch ich sehe, dass ihr vor dem Kampf zurückweicht und einen Graben um euch herum ausgehoben habt. Ach, wüsste ich doch bloß, wer euch diese Methode beigebracht hat. Aber selbst wenn wir uns zurückziehen, bedenkt, dass wir den Tag der Schlacht von Uhud wieder in eurer Erinnerung rufen werden, an dem diesmal auch eure Frauen geschlachtet werden. Dieser Brief wurde an den heiligen Propheten gesandt. Als Antwort darauf schrieb der heilige Prophet folgenden Brief an Abu Sufyan: Ich habe deinen Brief erhalten. Mir ist bewusst, dass du seit jeher in Hochmut gegenüber Allah verfallen bist. Der Angriff auf Medina mit deiner mächtigen Armee, den du erwähntest, und dein Entschluss, uns auszulöschen, hierüber ist es Allahs Versprechen. Diesbezüglich ist es Allahs Befehl. Es ist dieser Befehl Allahs, der in deinen unreinen Entschluss eingegriffen hat. Also das heißt, du hast diese Möglichkeit nicht erhalten. Allahs Befehl hat dafür gesorgt, dass du diese Möglichkeit nicht erhältst. Allah, der Allmächtige, wird eine Entscheidung treffen, herbeiführen, durch die du den Namen von Lat und Uzza vergessen wirst. Bezüglich deiner Frage, wer mir das Ausheben des Grabens beigebracht hat: Allah offenbarte mir diese Methode, als dein Zorn und der deiner Gefährten anstiegen. Weiter schrieb der heilige Prophet: Hört, letzten Endes wird Gott uns Erfolg gewähren. Und o Narren der Banu, denkt daran, dass der Tag kommen wird, an dem euer Lat, Uzza, Asaf, Naila und Hubal zerstückelt werden. An jenem Tag werde ich euch all dies in Erinnerung rufen. Also er schrieb deutlich, dass der Sieg, inshallah, auf ihrer Seite sein wird. Dieser Brief des heiligen Propheten zeigt, dass, obwohl zwar auch Hazrat Salman Farsi wahrscheinlich den Rat gegeben hatte, die Entscheidung des heiligen Propheten aber auf einer göttlichen Offenbarung beruhte, einen Graben zu graben. Allah weiß es am besten. Es war sowohl seine Entscheidung als auch eine Weisung von Allah, dem Allmächtigen. Weitere Einzelheiten hierzu werde ich inshallah in der Zukunft schildern. Bitte denken Sie besonders in Ihren Gebeten an die Ahmadi-Muslime in Pakistan. Auch die Ahmadi-Muslime in Pakistan sollten ebenfalls auf Gebete und Spenden, Almosen achten. Möge Allah, der Allmächtige, sie beschützen, sie vor dem Übel der Gegner bewahren und das Unheil, das von Unruhestiftern gegen sie ausgeht, von ihnen abwenden. Beten Sie auch allgemein für die Besserung der Welt. Möge Allah die Welt vor jeglichem Übel und Unheil bewahren. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر